Ein großes Tal und ein großer Baum. A huge valley and a huge tree. A huge valley and a huge tree. Ein großes Tal und ein großer Baum. Das Tal ist zwar viel größer. The valley might be much bigger. The valley might be much bigger. Das Tal ist zwar viel größer, aber weil der Baum mehr prominent im Vordergrund ist, but because the tree is more prominent in the foreground, but because the tree is more prominent in the foreground, aber weil der Baum mehr prominent im Vordergrund ist, fasse ich zusammen, dass dies ein großes Tal und ein großer Baum sind. I'm gonna conclude that these are a huge valley and a huge tree. I'm gonna conclude that these are a huge valley and a huge tree. Fasse ich zusammen, dass dies ein großes Tal und ein großer Baum sind. Durch dieses grasbewachsene Tal fährt eine Eisenbahn. Through this grass overgrown valley runs a railway. Through this grass overgrown valley runs a railway. Durch dieses grasbewachsene Tal fährt eine Eisenbahn. Nicht nur Gras wächst hier, sondern auch ein kleines Wäldchen. Not only grass grows here, but also a small copse. Not only grass grows here, but also a small copse. Nicht nur Gras wächst hier, sondern auch ein kleines Wäldchen. Die Bäume inmitten der Wiese wachsen nicht mehr. The trees midst the meadow are no longer growing. The trees midst the meadow are no longer growing. Die Bäume inmitten der Wiese wachsen nicht mehr. Sie wurden gefällt und nur noch die lieblichen Baumstümpfe. They were felled and only the lovely tree stumps. They were felled and only the lovely tree stumps. Sie wurden gefällt und nur noch die lieblichen Baumstümpfe sind als Überbleibsel einer einst bewaldeten Fläche, as remnants of a once wooded area, as remnants of a once wooded area, sind als Überbleibsel einer einst bewaldeten Fläche über die sanft ansteigenden Wände des Tals sichtbar, over the gently rising walls of the valley visible, over the gently rising walls of the valley visible, über die sanft ansteigenden Wände des Tals sichtbar. Und geben uns durch ihre verkleinerte Form erst die Möglichkeit, and give us through its minimized form just the possibility, and give us through its minimized form just the possibility, und geben uns durch ihre verkleinerte Form erst die Möglichkeit, von unserer Position aus über das Tal mit dem Zug, from our position beyond to look across the valley with a train, from our position beyond to look across the valley with a train, von unserer Position aus über das Tal mit dem Zug, die kleine Fabrik mit dem hohen Schornstein, the tiny factory with a high chimney, the tiny factory with a high chimney, die kleine Fabrik mit dem hohen Schornstein und das Städtchen mit dem Bahnhof hinwegzusehen, and the little town with a train station, and the little town with a train station und das Städtchen mit dem Bahnhof hinwegzusehen und die das Tal vollendende Bergkette auf uns wirken zu lassen. And let the valley completing mountain range affect us. And let the valley completing mountain range affect us. Und die das Tal vollendende Bergkette auf uns wirken zu lassen. Ein schmaler Pfad kommt an einem großen Baum vorbei. A narrow path passes the huge tree. A narrow path passes the huge tree. Ein schmaler Pfad kommt an einem großen Baum vorbei. Dicht am Rand des Pfades, zwischen Pfad und Baum, near the edge of the path between path and tree, near the edge of the path between path and tree, dicht am Rand des Pfades zwischen Pfad und Baum, hat sich jemand niedergelassen und beobachtet die Dampflok. Someone has sat down and is watching the steam train. Someone has sat down and is watching the steam train. Hat sich jemand niedergelassen und beobachtet die Dampflok, die an diesem windstillen Tag ruhig über die kleine Brücke fährt. Which drives on this windless day calmly over the small bridge. Which drives on this windless day calmly over the small bridge. Die an diesem windstillen Tag ruhig über die kleine Brücke fährt und dabei die Kohlewaggons hinter sich herzieht, while pulling the coal wagons behind it. While pulling the coal wagons behind it. Und dabei die Kohlewaggons hinter sich herzieht. Die Schatten der Bäume sind Beweise für das Wandern der Sonne. The shadows of the trees are evidence of a wandering sun. The shadows of the trees are evidence of a wandering sun. Die Schatten der Bäume sind Beweise für das Wandern der Sonne, bis sie am Abend langsam untergegangen ist und neuen Schwung holt. Until it sets slowly in the evening and gains new momentum. Until it sets slowly in the evening and gains new momentum.
bis sie am Abend langsam untergegangen ist und neuen Schwung holt, um am nächsten Tage erneut Licht zu geben über die Wiese mit den Baumstümpfen. To give again light throughout the next day over the meadow of the tree stumps. To give again light throughout the next day over the meadow of the tree stumps. Um beim nächsten Tage erneut Licht zu geben über die Wiese mit den Baumstümpfen. Die Eisenbahn auf den Schienen, das Städtchen mit den Pferdekutschen. The railway on the tracks, the little town with the horse-drawn carriages. The railway on the tracks, the little town with the horse-drawn carriages. Die Eisenbahn auf den Schienen, das Städtchen mit den Pferdekutschen und dem großen Tal und dem großen Baum. And the huge valley and the huge tree. And the huge valley and the huge tree. Und dem großen Tal und dem großen Baum.